Der Traumschiffarzt Wolf Sander in seiner edlen Uniform gehört seit einem Jahrzehnt zum Cast der ZDF-Serie. Eine Fahrt auf hoher See ohne den beliebten TV-Doc? Unvorstellbar. Doch bereits ab dem 26. Dezember ist es soweit. Nick Wilder, der die Rolle von Wolf Sander spielt, geht freiwillig von Bord. Gemeinsam mit seiner geliebten Ehefrau Christine, mit der er seit 22 Jahren glücklich verheiratet ist, zieht er in die USA. Wie er im Interview mit der Bild verrät, hat er hier an einer Ranch gearbeitet, sich das Eigenheim seiner Träume gebaut. Seine Inspiration? Der Westernfilm Bonanza, der ihn schon als kleiner Junge faszinierte. Und den scheint der sympathische Schauspieler sehr ernst zu nehmen, wie dieses neue Foto beweist. Wilder hat sich so sehr verändert, dass wir unseren Augen kaum trauen. Aus dem glattrasierten, seriösen Mann im Anzug wird ein waschechter Cowboy in Montana. Cowboystiefel, Jeans, lässige braune Jacke, dazu der coole Hut. Der 68-Jährige könnte in diesem Look glatt in einem Westernstreifen mitspielen. Und ja, richtig gehört, dieser Cowboy ist tatsächlich 68 Jahre alt. Kaum zu glauben bei diesem Anblick. Doch knapp 70 Jahre sahen wahrlich selten so gut aus. Neben dem coolen Style fällt auch die neue Frisur mitsamt dem 3-Tage-Bart ins Auge. Das völlige Gegenteil zu seiner Rolle im Traumschiff. Ein Look, den der Wahlamerikaner nicht nur liebt, sondern auch lebt. Auf dieser Aufnahme können wir Wilders Vollbart und seine lange, wuschelige Mähne noch einmal genauer bewundern. Der Name scheint bei diesem Mann jedenfalls Programm zu sein. Auch wenn diese Fotos beinahe nichts mehr gemein haben mit seinem Fernsehgesicht. Die Liebe zur See ist gleich geblieben. Bei einer Tour durch den Fluss in Missouri genießt der beliebte Schauspieler die Ruhe der Natur. Er scheint seinen wohlverdienten Ruhestand in den USA in vollen Zügen zu genießen. Bei diesen Fotos bleibt eigentlich nur noch eins zu sagen: Howdy, Mr. Wilder.